Andreas und Elisabeth Linhardt führen in Gmünd ein einzigartiges Biogeschäft, das es nur dort gibt. Wurzeln und Flügel hat bereits einen sehr guten Ruf, der über die Künstlerstadt herausragt. Was sie dort finden, sind mehr als nur Produkte, nämlich Werte, die Körper, Geist und Seele nachhaltig nähren und aufbauen. Nicht umsonst trägt der bunte Laden seinen Namen, Wurzeln und Flügel. Die zwei Dinge, die, wie Goethe so schön sagt, Eltern unbedingt ihren Kindern mitgeben sollten. Sie finden hier eine durchdachte Auswahl von Spielzeug aus natürlichen Materialien, die den Sinn für Form und Schönheit entwickeln und die Fantasie anregen. Sie finden bunte, originelle Kleidung aus Naturstoffen. Sie finden vieles, was Sie und Ihre Kinder mit guten Werten begleitet und für eine sinnvolle Zukunft beflügelt. Ganz wichtig für die Entfaltung auf allen Ebenen ist natürlich auch eine gesunde Ernährung. Deswegen gehört zu Wurzeln und Flügeln auch Bio-Obst, Gemüse und Milchprodukte, die frisch geliefert werden, neben einer guten Auswahl an Ölen, Gewürzen, Aufstrichen. Es wird auch mit Naturkosmetik für Ihre Schönheit gesorgt. In dieser Saison können Sie bei Andreas, Elisabeth und ihren Mitarbeiterinnen Andrea und Rosemarie an einem Kunstspiel teilnehmen. Wurzeln und Flügel befindet sich, wie schon gesagt, in der Künstlerstadt Gmünd und nimmt aktiv teil an der Entwicklung von Kunst in Gmünd. Beteiligen Sie sich heuer am Spiel Switch to Art vom Künstler Severin Krön. Am Hauptplatz, am Kunstcontainer der Galerie August, lädt er die Besucher ein, mit seinen faszinierenden, veränderbaren Werken zu spielen. Über 95 Milliarden Variationen lassen sich legen mit den 9 Quadraten eines seiner Bilder. Seien Sie aufmerksam. Eine Variation dieses Bildes befindet sich auf einem Plakat abgebildet bei Wurzeln und Flügel. Finden Sie heraus, welche Variation, von einer Liste, die jeder Spieler ab 4. Juli im Kunstcontainer erhalten kann. Die Preise für die Gewinner werden dreimal in der Saison verlost. Eine schöne Entdeckungsreise und viel Spaß in der Künstlerstadt Gmünd wünscht Wurzeln und Flügel. Thank you.